Der Wiener Reparaturbo startet am kommenden Montag in die nächste Runde. Den Bo kann man für Reparaturen aller Art einsetzen. Die Hälfte der Kosten, bis maximal 100 Euro, kann man in den mitmachenden Betrieben damit abdecken. 66 Betriebe, von der Fahrradwerkstatt bis zum Elektrohändler, machen dabei mit. 1 Million Euro nimmt die Stadt jetzt dafür in die Hand. Im Herbst wird die Aktion dann noch einmal aufgestockt. Die Stadt will damit einerseits Wiener Betriebe und Arbeitsplätze sichern, andererseits auch das Klima schützen, denn Reparieren statt Wegwerfen ist ein aktiver Beitrag zu einer funktionierenden Kreislaufwirtschaft, heißt es heute bei der Präsentation. Den Reparaturbo kann man ab 1. März online auf der Seite der Stadt Wien einfach herunterladen.